Ich habe vor kurzem Zimmermann Sportbremsbeläge montiert und habe mich gewundert, warum es bei Unebenheiten auf einmal klappert. Ich habe lange gesucht und habe nichts gefunden, habe jetzt die Beläge nochmal demontiert und die Ursache ist einfach das Halteblech, was hier mit dem Ring gehalten wird, einfach lose ist und damit der Bremsbelag einfach sich bei jeder Unebenheit minimal bewegen kann und dann hier in den Aufhängungen klappert, weil er hier in den Bremskolben mit den Klammern nicht gehalten wird richtig. Also die Klammer hält, aber die Klammer hält den Belag nicht.